Für ewig von Goethe Denn was der Mensch in seinen Erdeschranken Von hohem Glück mit Götternamen nennt, Die Harmonie der Treue, die kein Wanken, Der Freundschaft, die nicht Zweifelsorge kennt, Das Licht, das Weißen nur zu einsamen Gedanken, Das Dichtern nur in schönen Bildern brennt, Das hatte ich all in meinen besten Stunden, In ihr entdeckt und es für mich gefunden.